Hallo, hier ist Lia 2004. Heute habe ich die Nike Freeze 5.0 im 5.0 GS im Angebot. Also das sieht man einmal da, der Name, und die gucke ich jetzt einmal an. Also, das hier sind die normalen Schuhe halt in der neuesten Version 5.0. Also, das sind im Prinzip die ganz normalen schwarzen Schuhe, nur halt mit orangen Nike-Zeichen und orangen Schnürband. Ja, wie bei den ganz normalen Nike Freeze hier, dieses elastische und das atmungsaktive und ja. Und das war's.